Ja, willkommen zu einer weiteren Folge Geschichten am Kamin. Heute geht es um einen offenen Brief. Und diesen Brief möchte ich gerne einmal vorlesen. Ich glaube, jeder in Deutschland, selbst ARD und heute Journal-Zuschauer, kennen da den Hintergrund. Damals hier oben in Schleswig-Holstein das fürchterliche Attentat im Zug nach Brokstedt. Wo ein junges Paar erstochen worden ist. Es ist ja schon fast wieder in Vergessenheit geraten. Aber nun kommt es noch einmal wieder auf. Warum? Der grüne Spitzenpolitiker Cem Özdemir hatte sich jetzt an seine Partei und die Öffentlichkeit gewandt, weil seine Töchter immer wieder in der Schule und auf dem Schulweg sexuell belästigt worden sind. Und zwar von Migranten. Und das hat er zum Anlass genommen und gesagt, das geht so nicht mehr. Wir müssen diese ganze Migrationspolitik überdenken. Wohlgemerkt, jetzt hat er das gemacht. Heute ist der 1. Oktober und es war jetzt letzte Woche gewesen, wo er das geäußert hatte, weil er selber betroffen war. Alle, die aber nicht betroffen waren von den Grünen, ja, da gab es einen Shitstorm. Sie forderten seinen Rücktritt und wie kann das alles sein? Aber darum soll das hier nicht gehen. Aufgenommen hatten das nämlich Leute, die ihre Kinder damals in Brokstedt verloren hatten. Und dazu haben sie einen Brief an Herrn Özdemir geschrieben. Und die möchte ich gerne mal vortragen. Sehr geehrter Herr Özdemir, jeder Mensch ist das Produkt seines Umfelds. Die Erfahrungen der Jahre lehren uns, unsere Sichtweisen durch Ereignisse zu hinterfragen. Es sieht aus, als hätten Sie, Herr Özdemir, Bundesminister für Ernährung und Landwirtschaft, diese Erfahrung soeben gemacht. In einem Gastbeitrag für die FAZ fordern Sie plötzlich eine energische Wende in der Migrationspolitik. Offenbar ist an dem Satz, mit dem Alter kommt die Weisheit, doch etwas dran. Vor kurzem wären solche Forderungen in Ihren Augen noch rechtsradikal und damit indiskutabel gewesen. Doch kaum trifft es Sie selbst, nachdem Ihre Töchter belästigt wurden, dreht sich Ihre Meinung um volle 180 Grad. Willkommen in der realen Welt der normalen Bürger, Herr Minister. Was berechtigt mich, Ihnen solche Zeilen zu schreiben? Mein Name ist Michael Kürath. Ich bin der Vater der am 25. Januar 2023 in Brokstedt ermordeten 17-jährigen Anne-Marie. Neben meiner Tochter verstarb an diesem Tag auch ihr erst 19-jähriger Freund Danny, nachdem ein Abgewiesener
mehrfach vorbestrafter, staatenloser Palästinenser in einem Nahverkehrszug 38 Mal auf die beiden eingestochen hat. Im Gegensatz zu ihrer Tochter, lieber Herr Özdemir, kommt unsere Tochter nicht mehr nach Hause. Es hat sich auch keiner ihrer Parteifreunde in unserem Fall derart exponiert, wie sie es jetzt für ihre Tochter tun. Im Gegenteil, man hat uns wissen lassen, wir sollten darauf achten, dass der Mord an unserer Tochter nicht von Rechtsradikalen missbraucht wird. Von einem ihrer Koalitionspartner bekamen wir die Nachricht, es tut ihm leid, dass diese Leute ums Leben gekommen sind. Diese Leute waren unsere Kinder, Anne-Marie und Dani, Teenager von 17 und 19 Jahren, die auf dem Weg von der Schule nach Hause waren. 2 junge Menschen, die ihr ganzes Leben noch vor sich hatten. Können Sie sich vorstellen, was so eine Tat mit dem Hinterbliebenen macht? Mit uns als Eltern, mit den Großeltern, Mitschülern, Lehrern, Freunden, Nachbarn? Wir werden niemals den Schulabschluss unserer Kinder mitfeiern. Wir werden ihn niemals zu einer bestandenen Berufsausbildung oder Studium gratulieren. Wir werden nicht an ihren Hochzeiten teilnehmen. Und wir werden auch niemals eigene Enkelkinder willkommen heißen. Wir werden unsere Kinder nie wieder in den Arm nehmen dürfen und ihnen sagen, dass wir sie lieben. Was uns alle eint, sind 5 Eckpunkte. Immer das gleiche Täterprofil, immer das gleiche Tatwerkzeug, immer die gleichen Tatmotive, immer der nahezu gleiche Tathergang und immer die gleichen Floskeln der verantwortlichen Politiker nach einer solchen Tat. Wir dürfen uns nach den Morden an unseren Kindern anhören, dass es bedauerliche Einzelfälle wären und man ja nie 100%ige Sicherheit garantieren könne. Und dass man nicht verallgemeinern und damit den Rechtsradikalen in die Hände spielen darf. Und dass man versuchen werde, mit aller Härte gegen solche Täter vorzugehen. Mehr ist in den letzten Jahren nicht passiert. Es hatten nur rund 300 Eltern den Mut, sich an mich zu wenden und mir von diesem dunklen Kapitel ihres Lebens zu berichten. Wie hoch ist die Dunkelziffer derer, die den Mut nicht hatten? Über 300 ermordete Kinder und kein Aufschrei der verantwortlichen Politiker. Auch nicht von Ihnen, Herr Özdemir. Und jetzt melden Sie sich zu Wort. Jetzt betrifft es Sie plötzlich persönlich, weil es um Ihre Töchter geht. Wäre Ihnen diese Erkenntnis früher gekommen und hätten Sie etwas unternommen, könnten viele unserer Kinder noch leben. Mögen Sie eine solche Erfahrung niemals machen müssen. Mit freundlichen Grüßen, Michael Kürath, Elmshorn.